Oh Gott! Hilfe! Sie brennt von der Feuerwehr! Wo brennt der Schuh? Machen Sie schnell, das Haus brennt! Oh, snap! Sie meinen, das Building ist on fire! Was? Nein, das Gebäude brennt! Also, so kann ich Sie leider nicht understanden von Sprache her. Bitte, talken Sie normal. What's poppin'? Sie! Vollidiot! Das Gebäude brennt! Was ist denn das für ein Wortwahl? Also, ich hab schon das Gefühl, die Stimmung ist hier ein bisschen hidden up von Emotions her. Hören Sie auf mit dieser Scheiß-Bong-Sprache, okay? Also, Sie sind eindeutig im Rage-Mode, ja? Sie müssen ein bisschen down-karnen. Singen Sie mit mir! The roof, the roof, the roof is on fire! Mein Freund ist da drinne! We don't need no water, let the motherfucker burn! Burn! Ich geh da jetzt alleine rein! Warten Sie! Geben Sie mir Ihre Bluse! Nein! Okay, dann, nehmen Sie zumindest meinen Händen! Gut! Ich hab da noch was für dich! Reingeschaut! Oh, darkness, my old friend! I've come to talk with you again! Because a vision softly creeping! Yeah! Yeah cuz... It is so dark, miricked! Oh Gott! Yes!